Gut, du kannst uns trainieren. Danke, du darfst die Freistöße schießen. Falscher Sport. Ich meine die sieben Meter. Auch falsch. Ich werde mich ein bisschen informieren. Ein bisschen reicht nicht, Schnuckelhase. Nenn mich nicht Schnuckelhase. Okay, Mausespatz. Hey, nehmt euch ein Zimmer. Wir sind Bruder und Schwester. Das sind meine Eltern auch, glaube ich.